So, grüß euch beinand. Hä? Grüß Gott. Na, auch zum Urlaub hier? Nein, nein, ich bin auf Reha da. Reha, ah ja, diese Ruperti-Klinik, nicht wahr? Nein, nein, da herin. In der Brauerei? Ja, wo gibt's denn sowas, eine Reha-Klinik in der Brauerei? Bei uns ist allerdings ambulant. Ambulant? Ja, wohl, von Montag bis Freitag ab 16 Uhr. Da mache ich da herin immer so eine Hopfen-Aromatherapie, so drei bis vier Anwendungen. Wirkt äußerst entspannend. Ah, wie lange machen Sie das schon? Oh, schon so 28 bis 30 Jahre. 28 Jahre! Ja, da wird ja der Hund in der Pfanne verrückt. Welche Kasse zahlt das denn? Haushaltskasse, freiwillige Leistung. Aber jetzt musst du mich entschuldigen, jetzt muss ich zur Druckdehydration. Druckdehydration? Das habe ich ja noch nie gehört. Zum Pieseln geht er. Zum Pieseln. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.